zwei Grenadier, die waren in Russland gefangen. Und als sie kamen ins deutsche Quartier, sie ließen die Köpfe hangen. Da hörten sie beide die traurige Mär, dass Frankreich verloren gegangen. Besiegt und geschlagen das tapfere Heer, und der Kaiser gefangen. Da weinten zusammen die Grenadier, wohl oft der kläglichen Kunde. Der eine sprach, meine alte Wunde. Der andere sprach, das Lied ist aus. Auch ich möcht mit dir sterben, doch hab ich Weib und Kind zu Haus, die ohne mich verderben. Was schenkt mich Weib, was schenkt mich Kind? Ich trage weit besser Verlangen. Lasst die Bettel gehen, wenn sie hurig sind. Mein Kaiser gefangen. Gewähr mir, Bruder, eine Miet, wenn ich sterben werde. So nimm meine Leiche nach Frankreich mit, begrab mich in Frankreichs Erde, das hier in Kreuz am Notenband. Sollst du am Herz mir liegen, die Binde gib mir in die Hand und quirt mir um den Degen. So will ich liegen und Orkenspiel wie eine Spieltbach im Grabe. Ich höre Kanonengebrüll und wehende Rosse getrabe. Dann reitet mein Kaiser wohl über mein Grab, wie Spielter klirren und blitzen. Wie Spielter klirren und blitzen. Mein Stein ist gewaffnet hervor. Den Kaiser zu schützen. Madame Ida, mi catalo per questo. Osservate, leggete con me, osservate, leggete con me. In Italia sen 140, in Almania de 131, 100 in Francia e Turchia 91, ma in Spagna. Spagna son già 1003, ma per queste contadine, cameriere cittadine, ma con desse baronesse, marchisane principesse, van donne d'ogni grado, d'ogni forma, d'ogni età, d'ogni forma, d'ogni età. In Italia, 140, in Almania, 231, 100 in Francia, in Turchia, 91, ma in Spagna.
cameriere cittadine, baronesse, baronesse, marchesane, principesse, e donne d'ogni grado, d'ogni forma, d'ogni età, d'ogni forma. Voi sapete quel che fa.